Hallo, heute ist ein perfekter Tag für eine Ausfahrt. Kommt doch einfach mit. Ja, eigentlich wollte ich hier nur den Sound der Maschine hören lassen und den puren Klang wirken lassen. Aber leider habe ich beim Prüfen der Aufnahmen festgestellt, dass hier doch ziemlich deutliche Nebengeräusche zu hören sind. Durch meine Art, wie ich das Mikrofon angebracht habe, am Rahmen hinten, übertragen sich wohl Laufgeräusche der Kette oder es kommt aus dem Getriebe oder sonst woher. Jedenfalls über den Rahmen in das Mikrofon und deswegen klingt es an manchen Stellen nicht so, wie es soll. Ich hoffe, ihr stört euch nicht dran und könnt das Video trotzdem genießen, denn ich lasse euch jetzt mit diesen Bildern von diesem schönen Tag und dem nicht ganz perfekten Sound jetzt für die nächsten Minuten trotzdem alleine.
So, dann hoffe ich, es hat euch ein bisschen gefallen auf dieser kleinen Tour mit mir. Wenn es euch gefallen hat, freue ich mich natürlich über einen Klick auf den erhobenen Daumen. Und dann wünsche ich euch noch eine gute Zeit und bis zum nächsten Video. Tschüss!